Hoi zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew. Hoffe, alles klar mit euch. Ein kleines Duel-Commentary gibt's jetzt hier. Ja, melde dich doch schnell selber zu Wort. Ja, voll, Mann. Salut zusammen, Swiss am Start, auch von der Crown Crew natürlich. So ist es. Und Aber ja, PS3, das ist gut, das ist gut. PS3 ist Scheint, auch hast du auch einen besser. Xbox-Account, ha? Ja, Scheiße. ey, was soll das? Meine Finger Jetzt tun haben wir weh. doch so ein striktes Skript gemacht, was wir sagen, und dann startest du da wieder ein Clan Wars, Mann. Also ja, ich bin eh für alle Plattformen. Konsole war, Mann. Schon. Konsolenkrieg. Ist immer Genau. Also gut. jetzt. Die PS3 bleibt die Schon, bessere Konsole. Also, wir lassen jetzt mal in diesem Glauben und ich wäre froh, wenn du schnell ein bisschen etwas zum Gameplay würdest sagen. Ja, voll, der ist. Wenn ist der letzte Woche? Nein, diese Schon, Woche ha? Sogar entstanden. Mitten in der Nacht sind alle Jungs online gewesen am Suchten. Die huren Suchtbolzen da. Und du ganz vorne mit dabei, ha? Ja, dann ist der ganze Clan auch im Bodenangriff plötzlich da gewesen und dann haben wir die schnell kurz und klein gespielt. Ja. Oder wie sagt man dem? Kurz. Einmal zerhackt, ha? Aber schnell zerhackt, man. Da mal schnell einen schönen Ja, voll, da Dropshot. habe ich auch gesehen, ja. Sauber, ja. Ah, du bist schon Nein, ich voraus glaube es im nicht. Ich Gameplay. meine, wir haben ja koordiniert Ich hab's gestartet. eben schon. Ja, ich Ah, hab's eben ja, schon wieder verkackt gratuliere, beim hä? Starten, man. Ich hab 4 Sekunden später gedrückt. Also ja, nein, ich meine, ich habe es ja auch schon erwähnt, es ist natürlich eine Freude, dass ihr auch so viel Fun habt auf der PlayStation 3. Voll ist Sehr lässig. Geil. Und darum ist eben das mit dem PC schon auch eine Sache, die definitiv gesetzt ist. Und ich habe mir mal aufgeschrieben, wer dort alles Interesse hat und werde mit den verschiedenen. Hä? Wie sind wir dort? Ja, Wie sind weiss wir nicht dort? Genau. Vielleicht so 5 bis 8. Mal so fürs Ja, das Erste. wär Ja, schon mal voll, easy. würde ich auch sagen. Ich meine, du merkst schon, man, bei dir steigen die Abozahlen Ja, immer schnell voll. im Moment. Das freut natürlich Da sehr. Voll, Ja, mich ey, freut's die natürlich auch sehr, Unterstützung Mann. ist sauber. Die kommen Ja, auch das zu ist mir perfekt. rüber, Mann. Und darum wollen wir auch ein bisschen etwas bieten. Und darum aber auch das mit dem PC. Wir nächste Woche mit verschiedenen, per Skype würde ich sagen, schnell in Kontakt treten, mal geschwind anschauen, wie sich das die verschiedenen Leute überlegen. Und dann entscheiden wir, würde ich sagen, mehr oder weniger ein bisschen zusammen, wie wir das wollen angehen. Ja, voll. Ja, voll. Das ist toll. Das ist sehr schön. Und auch wegen der Webseite, merci für die Unterstützung. Das wird eben ein bisschen, würde ich sagen, gegen hinten geschoben. Priorität hat jetzt sicher mal das mit dem PC, Crown Crew, das Projekt. Und dann kann man dann das mit der Webseite noch angehen. Ja, sonst machen wir mal Ja, auf ich weiss Facebook schon. oder so einfach mal ein Aber weißt du, es gibt kleines eben Ding. Effektiv Leute, die Facebook nicht geil finden. Und ich finde, die sind eigentlich Ja, voll, da wirklich gibt's voll okay, wenn sie das so denken und machen. Weil es soll jeder mit seiner Privatsphäre machen, was er will. Und darum möchte ich eigentlich niemand zwingen, weißt du, der irgendwie will, etwas beitragen. Und dort ist eine Webseite halt neutraler. Ja, Ja, klar, genau. klar. Darum das mal als erster Schritt. Aber es wird eh mal etwas auf Facebook geben, ich meine. Es gehört schon irgendwie ein bisschen dazu. Das ist Schon auf so. jeden Fall. Aber wolltest du auf dieser Webseite einfach eine bessere Übersicht machen Ja, ich denke mit den Member schon. Insgesamt, oder wie ja. meinst du? Also findest du auf YouTube jetzt, Ja, ich weiß nicht, weißt du, Hat man ja, nicht so eine man kann Übersicht, auch noch ein oder bisschen etwas optisch machen oder so, weißt du, einfach so ein bisschen. Aber willst du von jedem Nein, noch die nein, ich Fratze denke hinsetzen? auch nicht real life, sondern auch wie irgendein Avatar oder auch der Titel So. und das Emblem vom MW3 oder irgend so etwas. Aber dass man halt schon Ja, voll. neu einen definierten Platz hat, wo man die Leute auch findet. Außerhalb von YouTube. Ja, voll. Und vielleicht haben wir keine Ahnung, dass wir im Forum mal ausprobieren. Da hast du die blöde Laterne gesehen, Mann. Die ist der richtige im Weg Jetzt gestanden. ist uns die ganze Zeit der campt hinter der Ja, das Laterne. gescheit Das auch. gemacht, ja. Ja, es ist eh ein geiles Gameplay. Also, ich Scheisse. meine, die sind da schön am Das ist Drücken. schwer geil, Mann. Ja, da plötzlich haben wir es mal können zum A hinten drücken, Mann, aber dann hat der Spawn gewechselt. Und dann hat es auch B wieder. Da spielt es ja nicht so eine Rolle, ob man A oder C hat. Finde ich. Es geht, man, ich kann lieber Ja, mit den voll. Gegner Das sagen. finde ich auch, weil man ist schneller zwischen C und B als zwischen Zwischen A und B, das ist definitiv so. Aber jetzt zum Beispiel gerade auf Mission ist uns das gestern wieder aufgefallen, Mann. Dort hast du einfach wirklich einen riesen Nachteil, wenn du beim A eigentlich die Spawn hast. Weißt du? Ich meine, sie können dich dann so wegdrücken, auch über, ja, der Vorteil von Übersicht oben durch. Naja. Du bist Darum immer schön schauen, dass man dort C und B bekommt. Und dann ist man safe. Ja. Ja. Da mal ein bisschen gecampt, Ja, easy. Ich denke immer, wenn es dann als Team darum geht, zu gewinnen, verhalten wir sich auch ein bisschen anders. Und dann ist ein bisschen eine defensivere Spielweise, wenn es im Sieg dienlich ist, schon okay. Ja, voll. Hure Kimbo, Es gibt ja zwei Varianten von Campen, man. Wow. Es gibt, oh ja Gott, man. Ja, Bam, Mann. Da bin ich geflogen. Ja. Ja, eben das Score, da muss man vielleicht auch noch erwähnen. Das Score ist nicht der beste, man ist einfach nur um den Sieg gegangen hauptsächlich. Ja, genau. Das ist dann schön, wenn man zusammen spannt und dann halt, ja. Aber mal. Ja, voll, das war ein verdammt geiles Game gewesen, man. Ohne Scheiß, das hat mir noch nie ein Spiel so Spaß gemacht wieder. Von drei. Voll, Mann. Hey, nee! Das ist ein grusiges Sieg. Das ist eben geil, ja. Ah, ja. Apropos nasse Hosen, kommen wir noch schnell zum Commander Krieger. Commander Krieger. Oh ja, vom Krieger wollen wir ja. Commander Krieger, Krieger, also. Ja, genau. Wir auch noch reden, Mann. Ja, der hat da so Can You Beat This Staffel da. Da hat mir einer angeschrieben, ob wir da könnte mitmachen. Und ja, was ist da so deine Meinung? Aber grundsätzlich finde ich das Zeug aber schon noch interessant. Und jetzt gerade bei der, wo man im Domination 200:0 muss gewinnen, machen sie das auf Interchange schon. Und ich finde, es ist cool, wenn sie zusammen spielen, die Dreiergruppen und so. Also beeindruckend. Und ich meine, so etwas kann man eh mal anstreben. Aber Ja, aber es ist auch ja so, dass man es also kommentieren kann. Und dann stellt sich halt schon wieder das Dilemma eigentlich raus, wo man jetzt Hochdeutsch reden. Und dann gibt es vielleicht gewisse, die es cool finden, auf den Kanal kommen. Es ist alles nur Schweizerdeutsch und das bringt denen auch häufig auch nichts. Ja, voll. So sammelst du Aber ja, eigentlich schon, dann kommen wir wieder Abo-Leichen kommst du auch noch über. Leute, die, welche Sprache sprichst du? Lern Deutsch. Ja, genau. Ja, voll, so Sachen. Darum eigentlich im Moment lieber nicht so etwas. Ich denke, wenn der Crown Crew auch ein bisschen. Ja, man kann so gleich Ja, sicher. Ich meine, es ist auch geil, so ein Gameplay Man kann es versuchen, wenn man es schafft. Ja, voll. Es langt ja mal einfach das Gameplay. Aber weiter, du denkst auch, dass jetzt auch mal in der Schweiz bleiben vor allem. Das ist schon noch wichtig. Wie so groß sind wir ja noch nicht. Und wenn sich dann mal Zum mal einfach in der Schweiz aufbauen und dann mal weiter schauen. Und wenn sich dann mal ein bisschen gesetzt hat, ich weiß doch auch nicht, vielleicht nächsten Sommer oder so, ich sage jetzt einfach mal irgendetwas, dann kann man das vielleicht mal ein bisschen anders betrachten und dann vielleicht auch mal den Commander Krieger anschreiben, den Krieger, aber Interesse hat, vielleicht mal etwas zusammen zu machen und so. Und dann hat man es dann im offiziellen Rahmen aufgezogen, vielleicht sogar noch ein bisschen mit ihm. Und wenn dann der eine oder andere Deutsch noch Interesse hat, hierher zu ziehen, abomässig, wäre das eh geil. Ja, voll. Das ist so ein bisschen die Idee. Mal schauen. Genau. Darum ist es natürlich immer geil, wenn so Vorschläge kommen und das schauen wir natürlich auch gerne an. Ja, keine Ahnung, vielleicht wird es mal irgendwann so groß, dass es auch in Deutschland Yeah, worldwide! Ja, stimmt. Worldwide. Ja, nein, natürlich. Ja, es ist eben, ich meine, zusammen gamen, um das geht's und das funktioniert auch prima. Voll. Und das ist schon noch cool. Bam. Ja, voll, das war schön gewesen, ja. Scheiße, ja, okay. Ja, man hat es eben immer relativ spät, oder? Scheiße, haben sie plötzlich einfach gestanden, irgendwie Fehler. Eli! Schon? Also, was, wie lange ist das jetzt weg gewesen? Scheiße, Mann. Ja, okay. Ja, das ist eben Mac. Anyway. Du musst Ja, nein, sonst haben sie ja schon gute Produkte. Aber du Also nimmst du jetzt auf, oder was? Ah. Wie ich Aber nimmst du jetzt auf, oder nicht? Schon, wie immer, Mann. Das ist ein Chaos. Das ist richtig leid. Also, falls ihr jetzt nur mehr hört schnurren, dann ist das einfach, weil das ja, Nein, einfach nicht, wo reden, das ist einfach ein bisschen stiller Bursch. Und darum, keine Ahnung, das Schiff jetzt allein heimschiffen. Nein, wir verstehen jetzt gar nicht mehr weiter. Immer, ich drücke immer wieder nicht mehr drauf. Nein, ich hoffe, du nimmst wieder ein bisschen auf, weißt du? Ah, das ist gut. Also ja, jetzt gehört vielleicht wieder beide. Okay. Also. Ja, ich freue mich schon richtig drauf. Und der Commentary wird sicher auch Debakel Numero Uno heißen. Weißt du, zieh dir mal eine gute Software zum Aufnehmen hier. Ja, lässig, gell? Also primär du einfach, aber ich meine, das kommt ja schon. Schon, hä? Weißt du, ist deine Festplatte voll oder so? Aha. Ja, okay. Ah ja, gut. Ja, ich sehe, das Game ist auf 197. Schöner Einsatz gewesen. Also, ja, das ist gut. Sauber, Mann. 200 zu 180. Aber ja, bezüglich PC Crown Crew gibt es nächste Woche ein Update. Die Homepage kommt ein bisschen später. Und ich hoffe, dass wir weiter noch ein bisschen wachsen. Zuerst primär in der Schweiz. Und dann erobern wir die Welt. Schöne zusammen. Ja, von mir auch ein schöner. Tschüss.